Was passiert in dieser Folge? Hört ab, Digga! Du kommst in meinen Scheiß-Stream rein, Digga! Scheiße, Digga! Nein, Bro, beende nicht den Stream! Du kommst bei Streaming rein und fuckst sie ab, Digga! Das ist dein Lebensstil, Digga! Du crasht meinen ganzen Stream, Digga! Mit Hermann macht man keine Späßchen! Abonnier den Kanal, aktivier die Glocke und lass ein Like da innerhalb der nächsten 5 Sekunden, wenn du ein Ehrenmann bist und anderen Menschen gönnst. Hallo, ich hab ne richtig geile Idee und zwar viele von euch wissen, ich hab früher immer Fortnite-Verarschen gemacht und heute hab ich Bock, einfach einen Streamer zu verarschen. Der Bruder ist grad live, er wird nichts checken, ich werd ihn jetzt einfach adden. Ich geb mich als Polizisten aus, so ich werd versuchen, ihn zum Auslasten zu bringen und das Beste wär, wenn er einfach den Stream beendet. Also ich adde ihn jetzt, weil ich hab die ganze Zeit schon im Chat bei ihm reingeschrieben, so, ja Bruder, add mich mal und so, ich will unbedingt mit dir zocken. Also ich hab jetzt die FA rausgeschickt. Geil, Digga! Hallo? Hab sich gar nicht gefunden, was es geht ab, Digga. Wie lang machst du eigentlich schon YouTube, Digga, weil du hast echt ne stabile Community und so. Und danke, dass ich mitmachen darf, Digga, ich bin echt ein Abonnent von dir. Ich liebe deine Livestreams, ich schau mir die den ganzen Tag an, Digga. Danke, Digga, danke. Und ich hol mir auch immer einen Rund, ich hol mir auch immer einen Rund. Ey, lass du es zocken, Digga. Wir machen später noch Abo zocken, alles gut. Also jetzt machen wir auch Abo zocken, aber nur du es. Digga, vielleicht siehst du ja meinen Namen schon, ne? Du kannst dich ja fragen, wer ich bin. Digga, du bist eh nicht von der Polizei, Digga, was laberst du? Nein, ich bin wirklich ein Polizist, weil... Komm mal, ich hab ne Ausbildung gemacht, ich bin jetzt 25 Jahre alt, ich bin der Hermann. Meine Eltern sind zwei Türken, also ich bin ein Ausländer, aber meine Eltern haben mich Hermann genannt, weil die dachten sich... Hermann, Digga. Junge, Hermann, Digga, willst du mich verarschen? Meine Eltern sind Ausländer? Ja, aber die haben mich Hermann genannt und keine Ahnung, ich bin der Herr von dem Mann. Bro. Digga, du bist eh kein Polizist, Digga. Digga, ich bin Polizist, Digga. Ich hab einfach... Ich verstehe mich nicht falsch, Digga, aber einen Polizisten darf man niemals widersprechen. Wenn ein Polizist sagt, er ist Polizist, willst du dich verarschen? Digga, als ob ein Polizist Fortnite spielt, Digga, du kannst dich nicht verarschen. Und schau mal, Digga, wie redest du mit mir? Chill mal ein bisschen deine Lage. Ich hab Connection zu Epic Games, ich kann dich bannen lassen, wenn du mich nervst. Junge. Pssst. Ey, Digga, wenn du dich bannst, irgendwie der Account, ich hab über 400 Euro ausgegeben für die Skins und so, Digga, das wär zu assi. Sei mal leise, sei mal leise. Kannst du leise sein? Du redest mir ein bisschen zu viel, Digga. Junge, ich muss Livestream. Kannst du leise sein? Junge, ich muss Livestream machen. Ey, an alle, an alle, die grad im Livestream sind, der hat mich grad beleidigt, Mann. Bro, warum beleidigst du einen Polizisten, Mann? Junge, ich beleidig... No, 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 no. Gerarder hier, Gerarder hier. Du bist eh nicht Polizist, Digga. Du kannst... Okay, Jungs, der eine ist in den Chat, wenn der Polizist ist, der zwei in den Chat, wenn ihr... Natürlich bin ich Polizist, Bruder. Ich hab gesagt, ich hatte Einsätze in Afghanistan, ich war überall unterwegs auf der Welt. Ich hab hier eine Marke sogar. Soll ich dir meine Marke zeigen? Afghanistan? Das ist nur in Deutschland. Was laberst du? Ja, aber schau mal, ich bin bei der anderen Polizeigesellschaft. Das nennt sich die NJBD. Hä? Digga, was laberst du? Also, wir sind unterwegs einfach in Fortnite und ich meine Einsatz in Afghanistan, weil ich in Fortnite einmal in afghanistanischen Server war, um die Spieler zu beobachten. Das meine ich damit. Jungs, was laberst du eigentlich? Als ob Polizei in Fortnite ist, Digga. In Fortnite, Digga. Komm mal runter. Du musst mir ja nicht vertrauen. Wie gesagt, ich bin ein Polizist. Wird, mach, ihr wisst Bescheid. Mit wem redest du? Ja, mit Chat, Digga. Ich muss Chat machen, Jungs. Bist du behindert? Red doch mit mir, Bruder. Schau mal, wir spielen doch zusammen. Was ist das mit Chat? Meine Zuschauer, ich muss schon die Content machen. Du weißt Bescheid, Digga. Hey, Bruder, beend mal den Stream, Digga. Keiner schaut dir zu. Du hast null Zuschauer gerade. Ey, Junge, ich hab mich gerade gestummt hier im Stream, Digga. Bist du behindert, Digga? Du kommst immer in den Stream rein und beleidigt. Du tust, als ob du von der Polizei wärst, Digga. Du crasht meinen ganzen Stream, Digga. Digga, sei mal leise. Beend mal den Stream, schau mal. Junge, ich immute mich jetzt einmal, Digga. Du hast mir voll leid getan. Weißt du warum? Deswegen bin ich auch hier in deinen Stream gekommen und wollte mit dir zocken, weil keiner mit dir zocken wollte. Schau mal. Doch, guck mal da. Da will einer spielen, Digga. Da wollen Leute im Stream spielen. Ich schau auf alles. Guck mal, da will einer ab und zocken gleich machen. Wie gesagt, ich bin Polizist. Dann hast du gar keine Fans mehr. Ich kann dein Konto sperren lassen. Mit Hermann macht man keine Späßchen. Junge, wenn du meinen Account machst, hier hab ich Customs drauf. Ich hab hier alles drauf, Digga. Wenn der Account wegkommt, Digga. Es tut mir leid, dass ich dich vorhin genervt hab. Kann ich dir kurz einen Glitch zeigen? Ja, zeig mal, Digga. Ey, aber, Digga, wie du verarschst. Nein, Digga, schau mal. Wie gesagt, ich bin der Polizist. Ich bin Herr Hermann. Also, du musst mich natürlich sitzen, weil ich bin Polizist. Du kannst ja nicht normal mit einem Polizisten reden. Also, ich zeig dir jetzt einen Glitch. Ja. Ey, du weißt ja, in Fortnite kann man hier hier editieren und so weiter, ne? Ja, ja, normal, Digga. Stell dich mal da drauf. Warum, Digga? Stell dich einfach mal hier drauf. Okay, was passiert jetzt? Genau, hier, hier. Hier, hier? Genau. Jetzt musst du genau das machen, was ich dir sage, okay? Ja, sag. Shabu lala. Shabu lala. Shabu lala. Bro, somit zeigst du es dem Stream, dass du grad mehr Aufrufe willst und du wirst gleich viele Aufrufe bekommen. Hahaha. Juggi! Juggi! Juggi, ich bin wegen der Tod, Digga. Bist du behindert? Du kommst in meinen Stream rein? Juggi, was machst du eigentlich? Sorry, Bro, das war grad aus Versehen. Sorry, sorry. Sorry, sorry. I'm sorry. Ich will dich holen. Wo bist du? Ey, Juggi, ich bin hier. Der Glitch hat funktioniert, Bro. Der... Du blind, Digga. Juggi, der Glitch hat funktioniert. Du bist auf einmal unsichtbar geworden. Heb mich mal wieder auf, Juggi. Juggi, du bist unsichtbar geworden. Der Glitch hat einfach funktioniert. Perfekt, Bro. Juggi, ich bin nicht unsichtbar. Ich steh hier, Digga. Heil mich mal bitte. Wo bist du denn? Ich seh dich doch nicht. Hier, Digga. Hier, Digga. Bro, wenn ich dich sehen würde, würde ich dich doch sehen. Wo bist du? Ich seh dich nicht. Ey, Digga, ich bin vor dir. Ich seh dich nicht. Ich seh dich nicht. Polizist spielt doch kein Fortnite. Chad, wie dumm seid ihr eigentlich, Digga? Ey, Juggi, was machst du? Ich hab noch 18 lebt. Würde mich jetzt nicht heiß, Digga. Würde mich jetzt nicht heiß, Digga. Komm, ich heil dich. Ich heil dich. Du kleiner, oh mein Gott, Digga. Heil mal, bitte. Ich heil dich. Ich bin Polizist, Digga. Ich bin Ehrenmann-Polizist, Digga. Wie gesagt, also unser Einsatz in Afghanistan war auch so, dass ich so Kinder getroffen habe. Was hast du gesagt? Junge! Was hast du gesagt? Nein, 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 bitte. Digga, geiler Loot, Digga. Richtig geiler Loot. Bro. Digga, warst du geiler Loot? Bro, sorry, sorry, sorry. Ich spiel ganz sicher nicht Abwechzeuger. Kommt zurück jemand ins Stream, Jungs. Tut mir leid, das Ding ist einfach, meine Schwester hat mich gezwungen, dass du mal... Ey, meine Schwester, warum machst du sowas, bitte? Ich will ganz normal mit deinem Spiel. Junge, du bist... Können wir noch eine Runde spielen, bitte? Ganz ehrlich, Digga, ich hab keinen Bock mehr auf dich, Digga. So ein Spaß. Ich lief einfach, Jungs. Wer will zocken aus dem Chat? Digga, keiner schaut dir zu. Mit wem willst du überhaupt... Willst du mit Luft zocken? Digga, wer guckt dir denn zu, Digga? Wer guckt dir denn zu, Digga? Du bist Polizist, Junge. Niemand guckt dir zu, Digga. Geh mal weg, Digga. Ich stream-snipe dich, Digga. Oh, Digga, das ist so geil, Leute, zu verarschen, man. Ich hab das so vermisst, man. Ich geh jetzt wieder bei ihm rein und sag dann, ich bin doch kein Polizist. Ich sag, ich bin von NASA. Ich bin von NASA jetzt, Digga. Ey, Bro, was geht? Können wir bitte noch mal zocken? Es tut mir echt leid, Bro. Ich wollte unbedingt mit dir schon mal zocken, weil du bist mein Lieblingstube-Tuber. Du hast auch voll viele Abonnenten. Du hast drei Abonnenten. Ja, okay, wir können spielen, Digga, aber bitte, Digga. Was hab ich gemacht? Sag mal, ich... Du hast mich runtergelegt. Du heilst mich dann noch nicht mal, Digga. Aber du warst doch unsichtbar. Junge, warst du für unsichtbar, Digga? Was laberst du für eine Scheiße, Digga? Ja, es tut mir leid, ne? Sorry, Bro. Ja, komm, jetzt lässt du eine Chance, Digga. Aber nee, jetzt noch einmal abfuckst, Digga. Ich schuhe auf alles. Ich bin Polizist, wie gesagt. Chill mal. Du denkst grad, ich bin ein normaler Mensch, Digga. Ein Polizist ist drei Menschenleben wert. Chill einfach. Red nicht so viel. Ich bin von der NGPJ. NGPJYPD, Digga. Seit welcher Season spielst du? Sei mal leise, Mann. Red doch nicht mit dem Chat. Warum redest du mit dem Chat? Digga, willst du mich verarschen? Geht mit Chat, Digga. Du warst die ganze Zeit so ein Kack, Digga. Willst du mich verabbern? Mit welchem Chat redest du? Was für Chat, Digga? Was ist Chat? Mit meinem YouTube-Chat. Was ist ein YouTube-Chat, Digga? Die Leute, die reinschreiben, die beim Stream zugucken, Digga. Geht mal bitte alle raus, weil das Ding ist, ihr redet die ganze Zeit, ihr schreibt die ganze Zeit rein, obwohl ich mich mit ihm unterhalten will. Nein, Junge. Bleibt hier, Jungs. Hört nicht auf ihn. Geht mal bitte alle aus dem Stream raus, Mann. Hier, hobbylos kann man sein, Digga. Mit 25, er gibt sich aus als Polizist. Komm, ich hol dir epischen, hol den Polizist, ich hab Polizisten-Tricks, Digga. Ja, okay, wenn du epischen Dick holst, Digga, dann mach ich mit, Digga. Halt die Schnauze, halt die Schnauze. Junge, willst du mich verarschen, Digga? Was für halt die Schnauze? Nein, jetzt chill mal, Bruder, chill mal ab, Bruder. Chill mal, chill mal, chill mal, chill mal. Ey, Bruder. Ja? Chill mal, Digga, chill mal. Ey, Shady. Ja, was geht's? Chill mal, Digga, chill mal, chill mal. Kann ich mit dir Abo zocken? Ja, Bruder, du kannst leider nicht mit uns Abo zocken, weil das Ding ist... Och, Garner. Nein, verlass mir das Team. Jungs, jeder, der verlässt, ohne ihren Mann. Junge, der Typ ist gegangen, Digga. Jetzt hab ich noch, Digga, Alter, du bist nicht verarschen, ne? Ey, Bruder, es tut mir echt leid, ich wollte das echt nicht machen, ne? I like the Torte ohne Kuchen. I like the Torte ohne Kuchen. Give me police. Was laberst du, Digga? Please help me. Ab, Digga. Guck mal, wer kniet jetzt, Digga? Guck mal, Digga. Please help me. Help me. Okay, ich heil dich, Digga. Please help me. Ich hab grad einen Glitch entdeckt. Willst du den Glitch zeigen? Ja, okay, zeig Glitch, Digga. Ja, zeig. Auf drei schießt und dann springe ich. Walk it right, Digga. Ich hab das schon mal gesehen im Video, Digga. Das ist heftig, okay. Eins, zwei, drei. Schieß, schieß. Jungs! Scheiße, Digga. Jungs, guck mal, wie low ich bin. Zerfälsch, erklärt. Komm mal leer, komm mal leer. Eins, zwei, drei. Halt ab, Digga. Du kommst an meinen scheiß Stream rein, Digga. Und, Jungs, das Einzige, das du machst, ist abfacken, Digga. Du brichst jetzt... Jungs, ich hab dir vertraut, Digga. Ich dachte, ich kann mit dir nochmal zocken, Digga. Aber da kommt so einer, Jungs. Sei mal leid, ich muss gar nicht mit meinen Abonnenten reden. Eins in den Chat, wenn ich ihn holen soll. Zwei in den Chat, wenn ich ihn nicht holen soll. Jungs, was für Abonnenten? Du hast gar keine Abonnenten, Digga. Doch, Digga, ich bin von der Criminal Policy Army. Digga, wie viele Abonnenten hast du, Digga. Du hast sicher noch nicht mal drei Abos, Digga. Komm mal runter, Digga. Die sagen alle, ich soll dich umbringen. Wenn du mich umbringst, Digga. Komm, ich hol dich, ich hol dich. Bitte, Digga. Mach keinen Scheiß, Digga. Sag, du bist der Polizist und ich bin deine Frau. Ich bin der Polizist. Du bist der Polizist und ich bin deine Frau. Nein, falsch gesagt. Nein, nein, bitte. Ich rapp für mich. Sag, du bist der allerkrasseste Polizist und so. Okay, ich rapp ein Part. Soll ich ein Part rappen vom Kapital? Ja, ja, ja. Kapital, radikal, bleib am Ball. Bin aber. Scheiße, Digga. Digga, wegen dir, Digga. Junge, du fuckst dich so hart ab. Junge, ganz ehrlich, ich hab keinen Bock mehr, Digga. Du kommst in meinen Stream rein. So ein scheiß Hater, Digga. Geh mal nach Hause. Du kacke Hater, willst nichts erreichen, Digga. Ich mach jetzt, Jungs, ich hab keinen Bock mehr. Schluss für heute, Digga. Nein, Bro, beende nicht den Stream. Können wir noch eine Runde spielen, bitte? One round, one round, because I am in the English server-byte. Junge, was ist falsch mit dir, Digga? One round, one round, please. Okay, wir können doch eine Runde spielen, Digga. Ich will doch nicht mit dir spielen. Du bist einfach so schlecht, weil ich suche mir jetzt einen anderen Streamer aus, der... Du kommst bei Streamer rein und fuckst dich ab, Digga. Das ist dein Lebensstil, Digga. It's a prank, it's a prank. Ich mach grad nur Spaß. Was ist ein Prank, Digga? Ich bin selber YouTuber. Ich mach nur Spaß. Ich wollte einfach ein Video machen, wo ich... Ja, dann zeig mal Gürmik-Kanal. Digga, du hast locker nur Abos, Digga. Es tut mir echt leid, wenn ich dich genervt hab. Als ob, Digga. Ja, Bro. Kennst du Nathis? I'm Nathis. Was, Digga? Was? You get it? Du hast 140.000 Abos, Digga. Ich wollte mal so ein Video machen, wo ich andere Leute einfach verarsche. Digga, das hat wirklich gut geklappt. Ich dachte ehrlich, du wärst Polizist, Digga. Ich kann dich ein bisschen pushen, wenn du willst. Meine Community würde dich safe abonnieren. Also Community, schaut unbedingt bei den Streamern Shady vorbei. Ich schlur auf alles, Jürgen. Ich war kurz davor. Ich wär... Digga, ich glaub, alles hätte Moni Tauben gespielt. Geht alle auf seinen Kanal, Freunde. Abonniert den Ehrenmann. Echt korrekter Typ. Also der ist ausgerastet, aber er war echt so nett, dass ich trotzdem mitspielen durfte. Macht man bei ihm einfach mal die 3.000, 4.000 Abonnenten voll. Er hat, glaub ich, nur 1.000 Abonnenten. Gönnt ihm mal ein paar Abos. Lasst uns zeigen, was für eine fette, starke Community wir sind. Ehrenmann, die Junge. Einfach krank, Digga. What the fuck, Digga.